ich werd bezaubernd sein. Drum mach ich Zaubereien und fang den Prinzen ein, der wird bezaubernd sein. Seit 444 Jahren warte ich auf den ersten Gruß der Liebe. Aber bis jetzt war es Essig mit dem Liebeskuss. Nun hab ich mir eine Brühe zusammengemixt, die mich komplett unwiderstehlich macht. Man spricht, dass Blondinen es viel einfacher haben. Das erklärt so manches. Kahlköpfig zu sein ist eine ausgesprochene Last. Nun fehlt noch eine Prise frisches Froschhaar, fehlt er noch. Da habe ich ja schon zwei Exemplare für meine Schönheitsreparatur. Hey, Pancho, wach auf, du quackst mir zu viel, wenn du schläfst. Ich hatte doch nur einen Alpentraum. Dann darfst du weiter schlafen. Sisi. Oi, oi, Sancho. Ich glaub, ich habe schon wieder mal meinen Alpentraum. Oi, oi, der ist viel hässlicher als mein voriger Alpentraum. Was? Ich bin hässlich? Euch quakenden Mieslingen werde ich zeigen, wer hässlich ist. Abmarsch, Pancho, dein Albtraum ist lebendig geworden. Das ist eine Hexe. Euch werde ich schon kriegen. Ich war aber ganz schön unvorsichtig. An der Brücke hätte ich fast meinen letzten Zahn verloren. Diese endliche Hexe, die kann mir doch keine Angst einjagen. Mir kann die auch keine Angst einjagen. Außer wenn ich sie ansehen muss. Wo haben sich denn die zwei beiden ekelhaften Frösche verkrochen? Abmarsch, Pancho, los, komm hier rein, Beeilung, pronto, pronto. Verflixt, diese beiden Quaklinge müssen durch das Loch gekrochen sein, aber die entgehen mir nicht. Ich werde mich winzig machen und dann werde ich diese Mieslinge schon schnappen. Fokus, Fokus. Schon mal einen Frosch im Hals gehabt? Diesmal ist es völlig umgekehrt gewesen. Pancho, sieh mal nach, ob die Luft hexenrein ist. Warum muss ich immer ran, wenn es brenzlig wird? Hm? Weil ich bin Sancho, der stärkste Bullenfrosch in ganz Mexiko. Und weil ich bitte dich höflichst darum. Dann habe ich keine weitere Frage. Warum hast du das nicht gleich gesagt, Sancho? Hm? Die Luft ist hexenfrei, Sancho. Pancho, abmarsch, lassen wir ein Loch in der Gegend. Kommt sofort wieder zurück, ihr quakenden Würmer. Ich will eine Schönheit werden, verflixt nochmal. Oh, Ratten und Fledermäuse, der ist mir entwischt. Aha, aber du wirst mir nicht entwischen, du quakender Fliegenfänger. Ich seh dich, du hockst da oben. Ich komme sofort rauf und werde dich holen. Ach, du dicke Unke. Du, lass das sein. Hey, Pancho, sieh mal da unten. Ich habe der Hexe tüchtig eins gehext. Also, das finde ich überhaupt nicht zum Kichern, finde ich das nicht. Hey, Sancho, komm, wir machen jetzt eine Mücke. Si, amigo. Hier geblieben, ihr Marzipanfrösche. Halt, stopp, warte doch. Ich will doch nichts weiter als ein kurz und kleines Froschhaar. Das ist alles, was Sie wollen? Wieso haben Sie das nicht gleich gesagt? Sie können eine Locke von mir haben. Es ist mir eine Wonne, Ihnen zu helfen, Signora. Reizend, ein richtig freundlicher Zug von dir. Nun ist die Schönheitsbrühe völlig vollkommen komplett. Sag mal, du hast wohl was am Ohr, Pancho. Frösche haben doch nicht mal ein einsames, einziges Haar. Wo bitteschön hast du das Haar her? Na, ich habe es von der Haarbürste auf ihrer Kommode. Die wird doch niemals nicht merken, dass es nicht meins ist. Die magische Zauberbrühe ist fertig. Ich hab's geschafft, ich hab's geschafft. Seid darauf gefasst, dass eure hervorstechenden Augen etwas Wunderliebliches erblicken werden. Da staunt ihr, was? Na, wie sehe ich aus? Wunderprächtig. Oh, magnifico. Oh, ich bin lieblich, ich bin bezaubernd, ich bin eine Wunderschönheit. Lila, lila, wie du siehst. Ich bin ein Frosch. Ui, die arme Fröschin, die ist ja total fertig. Weil, vielleicht ist es Zeit für ihre Siesta. Am besten, wir transportieren sie ins Bett. Ah, mein wunderliebliches Mädchen, nun bringe ich dir den ersten Kuss der Liebe.
Mein Honigplätzchen. Jahr für Jahr rein gar nichts und nun ist mein Prinz gekommen. Mm. Einen Moment bitte. Meine Augengläser. Ach du lieber Märchenonkel, das ist ein falscher Irrtum. Ich bin ja im falschen Märchen. Warte, mein Prinz, ich bin vollkommen dein. Nimm mich mit, nicht so hastig, du Heißbohr. Na, wie finde ich denn das, Pancho? Also manche Leute haben ja wirklich Nerven, oder? Drängen sich einfach so in die Märchen von anderen Leuten rein. Hey, Sancho, was mache ich mit dem Stab von der Hexe? Ach, schmeiß ihn weg. Ich schmeiß ihn weg. Hey, was starrst du denn so an? Nothing.